Ford präsentiert den neuen Fiesta ST und ich persönlich bin schon richtig gespannt, denn vom Vorgängermodell habe ich mir kurz vor Produktionsende noch einen gesichert, bevor etwas Undenkbares passiert, wie zum Beispiel ein Dreizylindermotor im sportlichsten Fiesta-Modell. Da ist natürlich die Frage, hat Ford den Fiesta ST tatsächlich verbessert oder haben sie ihn verhunzt? Das Kürzel ST steht seit 1999 für Sporttechnologie bei Ford. Seit 2004 ziert es auch die sportlichsten Modelle der Fiesta-Baureihe, nun in dritter Generation. Bevor wir losfahren, noch ein paar Kleinigkeiten, die sich im Vergleich zum Vorgänger geändert haben. Der Innenraum ist viel schicker, das Infotainment ist auf Höhe der Zeit. Man könnte fast schon sagen, der Fiesta ST ist erwachsen geworden. Ein bisschen zumindest. Was noch neu ist, wir haben jetzt erstmals im Fiesta ST verschiedene Fahrmodi, drei Stück an der Zahl. Und mein persönliches Highlight, wir haben es jetzt auch endlich geschafft, dass der Auspuff vom Fiesta ST ordentlich Klang hat. Optional rollt der neue sportliche Kleinwagen aus Köln jetzt auf 18 Zoll Felgen. Serienmäßig sind immer Michelin Supersportreifen montiert, welche in enger Zusammenarbeit auf den Fiesta maßgeschneidert wurden für maximalen Grip. Der Fiesta ST soll sowohl für alltägliche Fahrten geeignet sein, als auch Amateuren ein aufregendes Fahrerlebnis bieten und ebenso Experten auf abgesperrter Strecke zufriedenstellen. Keine leichte Aufgabe. Wer den alten Fiesta für sein Fahrverhalten geliebt hat, der wird mit dem neuen nicht enttäuscht sein. Viele Detailverbesserungen hat Ford hier vorgenommen, um die Dynamik zu steigern. Und der Fiesta ST sagt wie eh und je, komm, spiel mit mir. Ein Hinterrad in der Luft bei tanzendem Heck ist hier nicht die Seltenheit und wird nahezu zelebriert. Dabei ist der Fiesta ST aber immer sicher zu bewegen. Doch die eigentliche Neuerung, die ist beim Fahrkomfort geschehen. Denn hier hat Ford nicht nur Detailverbesserungen geschafft, sondern hier ist der neue ST drastisch besser als der holprige Vorgänger. Die Abstimmung des Fahrwerks und des ESP erlaubt gezieltes Übersteuern bei abruptem Lastwechsel. Dabei wird die Hinterachse und besonders das kurveninnere Hinterrad entlastet. Das ESP lässt Dynamik zu, verhindert aber unkontrollierbare Dreher. Beim Fahrwerk setzen die Ford-Ingenieure auf ihre patentierten Force-Vectoring-Federn in Verbindung mit frequenzabhängigen Dämpfern, die sich der Fahrbahnbeschaffenheit anpassen können. Der neue Fiesta ST steht und fällt mit dem Dreizylindermotor. Und ich muss sagen, ich bin jetzt hier im dritten Gang von 2500 Umdrehungen. Einmal reintreten. Ja. Ah, da kommt eine schöne Drehmomentwelle. Da steht er eigentlich dem Vorgänger mit vier Zylindern in nichts nach. Falls der Fahrer mal nicht die volle Leistung des Motors abruft, ist der Fiesta ST in der Lage, einen seiner drei Zylinder von der Benzinzufuhr zu trennen. Das verhilft ihm, im noch gültigen NEFZ-Zyklus zu einem kombinierten Verbrauch von 6 Litern auf 100 Kilometer. Außen ist der ST bissiger als seine zivileren Brüder. Größere Lufteinlässe. Spoilerlippen. Große Felgen und rote Bremssättel gehören in diesem Segment genauso zur Pflicht wie der ausgeprägte Dachkantenspoiler. Am Heck gibt es einen Diffusor in Wagenfarbe sowie einen Doppelrohrauspuff. Die Highlights im Innenraum des Fiesta ST kennt man größtenteils schon aus dem Vorgänger. Ein Lenkrad mit ST-Logo, erstmals jedoch unten abgeflacht, ausschließlich Handschaltung und Sportsitze von Recaro. Der Dreizylindermotor unter der Haube ist der nächste konsequente Schritt in Fords Downsizing-Strategie. Ich hatte in den letzten paar Monaten das Vergnügen, einige Konkurrenten des Fiesta ST zu fahren. Zum Beispiel den Polo GTI, den Swift Sport oder auch den Yaris GRMN. Und ich muss ganz ehrlich sagen, natürlich haben diese Autos alle ihre Stärken, aber in Sachen Fahrspaß, da bleibt der Fiesta ST einfach Benchmark. Ja, natürlich, wenn man so Sachen hört wie Dreizylindermotor, künstlicher Soundsymposer, Zylinderabschaltung, dann denkt man nicht wirklich an Sportlichkeit und Fahrspaß. Aber sitzt man erstmal in dem Auto, hat die richtige Strecke zur Hand
und genießt einfach nur, dann sind diese Begriffe auch schnell vergessen und man kann den Fiesta ST so richtig genießen. Der Fiesta ST hat trotz des kleineren Motors nicht weniger Leistung als zuvor, jedoch mehr Charakter bekommen. Mit einem Einstiegspreis von 22.100 Euro in Deutschland bleibt Fords kleiner Renner weiterhin ein attraktives Angebot für Freunde sportlicher Kleinwagen.